So, ja, es ist endlich soweit. Das Death Diary von Narcon, beziehungsweise KT Racing, whatever, wie man es will, ist da. Und wir gucken da jetzt live zusammen rein. Ich habe da nämlich, ja, noch gar nicht reingeschaut. Und bin gespannt, was die zu sagen haben. Wir haben hier einige Punkte, die Server, Optimierung, Season 1, dann Offline, Solo-Modus, Crossplay, Cross-Region und Meta, Kompensation, bla bla bla. Gucken wir mal. Das ist ein ganz schöner Brecher, der geht 20 Minuten. Ich werde dazu später dann irgendwann nochmal ein Video machen und das Allerwichtigste zusammenfassen, aber gucken wir jetzt erstmal rein. Na, gucken wir, was dabei rumkommt. Automatisch übersetzen. Bonjour à tous. Hello everyone. Test Drive Unlimited Solar Crown has been out for several days now, and we wanted to take a moment to talk with you to go over everything that's happened so far. A lot has happened. There have been plenty of questions raised by the player community, and we also encountered some launch issues, especially with the servers. We're aware of that. So we wanted to address it, talk about what's been happening, discuss the steps we're taking, and also give you an idea of what's coming very soon for Test Drive Unlimited Solar Crown. Regarding the launch of Test Drive Unlimited Solar Crown, we experienced some network issues, despite our efforts to put in place as many safeguards as Ein paar Probleme, ja. possible to ensure things would go smoothly. I worked on the previous test drive game, TDU2, and back then we faced major network problems. I really didn't want to go through that again. So with Solar Crown, things are going better because players can access the game. Some had to try a few times, especially at the beginning, but they managed to get in. Also er sagte, kann mich nicht mehr daran erinnern, wie es damals war, aber er sagt, ja, läuft besser auf jeden Fall und ein paar haben es irgendwie geschafft reinzukommen. Also es gibt Leute, die bis heute nicht spielen können, weil sie das Tutorial nicht gezappt kriegen. Ja. Naja, gut. We had taken far more precautions than we did with the previous TDU, running a lot more tests. Ja, gebracht haben die Tests anscheinend nichts. Actually, we had beta phases set up specifically for that. Of course, they helped answer a lot of questions and we were able to fix a lot of things. I think the important point is that we made a lot of progress. There weren't as many issues as during the beta phases. But as we expected, we didn't anticipate having so many players. There are issues that only appear when a certain number of players are online, and that's probably what we couldn't foresee at that time. It's not so much that we were overwhelmed by success, because we were always prepared for a large number of players, but it did reveal problems that we couldn't detect before. So right now, that's what we're working on fixing. A lot of things will be coming with the week 1 patch, which is what we call it internally. It's essentially the patch that's coming very soon. It's going to address a lot of server-side issues, as Alan mentioned, and during maintenance we've already been able to fix some things server-side. But now we need to make bigger fixes that we call client-side correction. Those are issues in the game itself, so these are big changes that are coming soon. The closed beta definitely brought us a lot of valuable insights, but having a large number of players also had its own impact. Having so many players obviously brought us to a point where we had to address certain issues in real time. Issues that we only could see once we reached that stage. And there are things we've been able to fix on the server side, which is what you've likely noticed during the maintenance periods, or when there were spontaneous disconnections, those sorts of things. These are issues we continue to work on, and it will be an ongoing process. However, most of the problems will be addressed with the first major patch, which fixes over 300 bugs. These bugs range across different areas, but a lot of them focus on server issues. Problems with saving your progress and things like that. These are major pain points, small but impactful issues that can be very frustrating, especially when they keep happening during your game sessions. It will be fixed with this first patch. Since the game's release, we've been gradually improving the server side, which is crucial for the game step by step. But this patch will fix a lot of in-game issues and bugs, and at the same time, it will be synchronized with a major server update that will also resolve many connection problems. Boah, da ist schon Panik vor, ehrlich.
It's really important to understand this. This is super important. That even though we have this huge patch, there's a delay before we can get it. It needs to go through testing, which is a major step. And it also has to be approved by the console manufacturers, obviously, for them to give us the green light. Of course, we want to deliver it to you as quickly as possible, but it has to be tested to ensure the highest quality. Ja, da habe ich auch schon ein paar Mal gesagt, solche Updates landen immer halt auch erst bei Sony, Microsoft und so weiter, die werden halt da auch geprüft, ne? Also die können nicht einfach sagen, ich habe das jetzt hier eingestellt, ich lad mal kurz Update hoch, dann könnt ihr drunter laden, das geht halt auch nicht so schnell, ne? Ja, diese ganze Server-Sache, ja, eigentlich sich spiegelt gerade, glaube ich, die emotionale Lage in der Community wieder eigentlich perfekt. That's just part of the development process. So the patch doesn't just come with bug fixes, there are also improvements to the game. Oh, ja. Of Jetzt course, wird's I interessant. think one of the biggest challenges right now is optimization. As you've noticed, there are some small performance drops. Initially, with this first patch, we'll mainly focus on all consoles and platforms, but the emphasis will be on PC. Overall, you can expect a better experience soon. A second patch will come a little later that will specifically address issues on the PS5. We know we are currently experiencing performance problems on the PS5, particularly with lower graphics quality. All of that will be included in a major patch for the PS5, which is separate from this first patch because it's obviously much larger, more involved, and requires more testing. But it is coming, and it's coming soon as well. PlayStation kriegt ein extra Brötchen. It'll come fairly quickly after the first patch. Yes, exactly. This patch comes with bug fixes, but it also coincides with the launch of the new season. That's right. The first season of the Solar Crown line. Exactly. As you can see, everyone was a bit hyped about the arrival of the season and the dates in the Solo Hotel, because those were the dates we had planned. So, as we mentioned, the patch actually contains more than we initially anticipated, and it specifically fixes some things related to the season. With the slight delay we have on the patch, we'll align the season launch with it, so when the patch arrives, the season will also start, along with the live events, the Solo Crown Live, which will kick off the Solo Crown competition. So, it's a small delay, and you'll see that, in the Solo Hotel, you'll need to take a little extra time and be patient to possibly win the new car. Das ist jetzt schon wieder eine Woche her, dass sie das verschoben haben. Also jetzt, oder verschieben sie das jetzt nochmal. Ich will ja mal hoffen, dass sie nicht nochmal verschieben. Ne? 2. Oktober ist, glaube ich, Termin, ne? Well, yes, to win a Solar Crown Exactly. Live. We've seen Ja, the gameplay habits. ganz ehrlich, die Krone, bla bla, das interessiert sowieso keine Sau, weil alles voller Cheater ist momentan. Ne? Mal gucken, ob sie darauf gleich noch eingehen, weil ihr werdet keine Top-Zeiten machen können. Oder ihr könnt Top-Zeiten fahren, aber es wird halt durch Cheating und so weiter alles ruiniert. Also, ja, mal gucken, ob sie dazu noch was sagen. Some feedback we've received from players that there's a somewhat frustrating aspect for some of them of always encountering other online players. We already noticed this phenomenon during the closed beta, where we made a change to the lobbies that allows players to validate the race immediately without having to wait. There was a long wait time and players didn't want to wait for others and find themselves with players they weren't interested in racing with. So, we implemented this change and it's in the game now. But we also have other modifications planned to further ease the ability for players to play the way they want. Well, I think there are really things we want to maintain and others we want to evolve. I believe there are 3 main aspects. First, there's the end-of-life phase, moving the game toward this offline dimension where it can be delivered. Then there's the solo mode, as you mentioned, where we mainly want to focus on races because we know that the core gaming experience of TDU is, after all, racing. People join even though they enjoy free roam, etc., but to progress, they need to participate in races. So, we want to make that experience as straightforward as possible. Thus, having a solo experience makes sense, and we want to offer that. On the other end, the third aspect is that we are still in an MMO, and we want to maintain that MMO dimension in free roam and in the hubs. Ich muss ja ehrlich gesagt sagen, dieses MMO, Massive Multiplayer Online, davon spürst du in dem Game halt überhaupt nichts. Die meisten flüchten sofort aus der Lobby, wenn ein zweiter Spieler dazukommt. Und ja, die reden jetzt hier von Solo-Erlebnissen und ja, ein Offline-Modus. Lasst es uns so spielen wie damals in TDU 1 und 2.
Ne? Und fertig. Mehr brauchst du nicht. Zumindest was diesen Online-Kram angeht. Means fostering player interactions and continuing to encourage that. If we want to do it in the races, of course, we'll have the option to wait for other players. It really depends on each player's preferred style of play. Und nochmal, weil sie das sagen, mit dem Warten auf andere Spieler und so, das ist halt auch eine Sache. Du hast halt tausende oder ein paar hundert Events in dem Spiel. Dann gehst du in das Event, auf das du gerade Lust hast. Das heißt ja aber nicht, dass die Lobby dann voll wird, dass da jetzt zufällig noch 8 andere oder 7 Leute sind, die da drin starten. Weil meistens, wie gesagt, kannst du auch warten. Das bringt dir nichts, wenn du wartest. Da kommen meistens doch keine Spieler zusammen. Also ich war bis jetzt, glaube ich, das maximale Erlebnis, was ich hatte, waren 2 andere Spieler in meiner Lobby random. Aber voller ist die noch nie geworden. Und das war auch irgendwo im Innenstadtbereich, wo halt viele Spieler sich rumtreiben, ne? Ja. We need to allow that flexibility in TDU. If someone prefers to progress in races in a more solo manner, they should be able to do that, and we'll be able to facilitate that soon. Playing with friends. Playing with your group of friends, or Wandert der Untertitel immer höher, oder was? In any case, there are game modes like Time Attack that are solo experiences. There's Rocket, which is definitely multiplayer. And then there will be the first season of Solar Crown Live, which is really PvP. We've also been asked whether the game will support Crossplay. Das kam gerade so vor, also das kam mir gerade so vor, als wenn die über das Spiel reden, so, der eine sagt das, der andere das, als wenn die Gegensatz das Spiel gar nicht zu 100% kennen. Ach, da gibt's ja noch den und den Modus. Oh ja, Rocket ist auf jeden Fall Multiplayer. Ach ja, und dann auch Solo ist ja dann, so Time Attack ist ja Solo. Spiel Crossplay unterstützen wird. Was? So, mal zurück. Willst du Staffel? Really PvP. We've also been asked whether the game will support crossplay. Aha. That's something we've considered since the early design stages of the game. It's nicht possible. It's not really a technical problem because technically the player data from different platforms, whether on PC or console, can be mixed fairly easily. The challenge lies more in respecting certain constraints, such as between consoles and PC. There are many factors we need to be mindful of. For now, we prefer to concentrate all our efforts on the server side to ensure that everything works well in the main game. And then we'll study the technical aspects of crossplay in more depth. Das ist alles so chaotisch bei denen, habe ich das Gefühl. And you mentioned the idea of cross-platform. I know there's also an issue related to cross-region play that keeps coming up. If you have a friend in Canada and you live in Europe and want to play together, right now that's not possible. Warum nicht, ne? Ich verstehe das nicht. That's not something we've definitely shut down. It's just that there are technical constraints behind it. Es gibt sie nur. What we wanted was primarily to ensure competition by region and also to provide a fair play experience for players in the same region. For example, there will be a problem if you're playing in Europe against Americans. If you find yourself in the same race, you can be sure that you'll lag. And the racing condition. Ja gut, die haben das halt so gemacht, weil wegen den Verbindungen, ne, ist klar. Wenn ich jetzt mit Leuten aus Europa spiele, ist die Verbindung natürlich ein bisschen besser, als wenn jetzt irgendwie noch einer aus Japan und Amerika dazu kommen. Ne, wegen dem Ping. Ne, okay, ja, gut, aber andere Games kriegen die ja auch hin, also. Ja, okay. Will be absolutely terrible. To ensure a really good experience, we prefer to keep people in the same region and compete in ranked matches and races simply to have a cool experience for everyone, limited to specific regions. To create large regions in which players are. This isn't a irgendwie fliegt Übersetzertext hier die ganze Zeit quer durch die Gegend, ne? debate that's completely closed. We may allow cross-region play, but it might create sessions where players are isolated to play together. Gleich seine Mitte They won't angekommen, der disturb Text. others, and of course, they won't have access to ranked mode. These are things we're thinking about, but right now that's not the priority. However, you see the principle, because I think it's important to understand that our goal, like with crossplay, is always to present something of high quality, and to understand its constraints, making sure that it works in our regions. And then, regarding smaller constraints like that, Aber versteht, das müsste ich mir gleich nochmal angucken. Haben die das Offline-Solo-Ding jetzt so abgefrühstückt, indem sie gesagt haben, ja, Time Attack ist ja Solo, ihr müsst ja nicht auf andere Spieler warten, ist ja Solo.
haben die verstanden, was wir eigentlich mit Offline-Modus meinen? Oder checken die es einfach nicht? Ich muss das nochmal gleich gucken. Vielleicht habe ich das auch nicht gepeilt, richtig? Das ist, schwebt mir gerade irgendwie im Kopf rum. Das wurde irgendwie so, ne, ja, nebenbei. Na, gucken wir gleich nochmal. That, of course, we'll address them. Well, because connections are relatively fast now. Of course. But we realize that when we connect continents, Yes, yes. we quickly experience lag. We've tested it, and yeah, it's better not to do it for now because Well, it's not the only... experience isn't enjoyable. Plus, it's one of the issues you encountered at the beginning of the... at launch. There were servers that were a bit too far apart, which led to response issues. And that creates problems with, well, simply server performance. And you were getting stuck in certain areas, etc. So we had to redivide these regions, and in the end, you see, it's issues that causes many other small problems. And that's why we shouldn't rush these subjects. We need... Also die stellen Server auch irgendwie, die haben Server, die so weit auseinander liegen, dass alles rumspackt. Ich sag da, das habe ich auch noch nicht gehört. Ja, die Server waren so weit auseinander, das hat für Probleme gesorgt und die Probleme haben für kleine Probleme gesorgt. Die machen das alles schon regionsabhängig und die Server sind dann trotzdem so weit auseinander, dass es Probleme gibt. Habe ich das jetzt richtig verstanden? need to think carefully about them, and it's always to provide the best possible experience. So it's really important for you to understand that we're trying to have a stable game, and now we're going to try to move to the next level, which means making the game better and better by putting building blocks together to construct a massive castle. It's true that we've received quite a bit of feedback on the AI in the game, particularly Jetzt geht's los zur KI. Jetzt bin ich gespannt. regarding difficulty. How it works in TDU is that when you first encounter the AI, during the onboarding phase, for example, they're not very strong. Everyone has noticed this. I think they're quite easy to beat. We have a ranking system that assesses the player's level, Mach mich nicht wütend. and as you progress in races, when you're playing against a lot of AI in a solo mode, the difficulty of the opponents in the races adjusts to the player's level. Also, ne, bei mir jetzt genau 3 Rennen gedauert, da war ich auf Profi und das hat sich seitdem nicht mehr geändert. Aber warten mal, was er noch sagt. Ich habe hier gerade so die Befürchtung, dass er gerade versucht zu rechtfertigen. Na, warten mal kurz. So, when you're in first place, because it's easy at the beginning and you keep finishing first, eventually you end up facing expert level AI, and it becomes much more challenging to win. In fact, yeah, that's exactly it. We essentially do the same thing as what happens in ranked matches. It's an ELO score. And you're racing Nee. against the AI based on your position in the race. Yeah, the ELO system is Ey, die rechtfertigen das nicht ernsthaft gerade. Alter, ey. the ranking system we use in chess, for It's example. the same system. It allows us to assess the level of all players relative to one another quite simply and quickly. Exactly. The stronger you are, the fewer points you earn when you win against. Reden die gerade über Skill-Based Matchmaking, dass das bei Call of Duty schon nicht gut ankommt und so, ist ja eigentlich auch klar, ne? Kommt mir aber gerade so vor, schreibt's gerne mal in die Kommentare. Aber ey, wenn der jetzt nicht gleich sagt, es gibt hier ein Problem mit der KI, wenn der meint, das ist normal, wenn die meinen, die Profi-Settings von der KI, das ist alles richtig so, dass die 3 Minuten schneller sind als der Weltrekord. Oh, ey, komm, wir gucken das zu Ende, bevor ich hier anfange, ne? Aber so, irgendwie steigt's gerade immer auf, du. Against someone weaker, and vice versa. It's a system used in chess, very smart, that quickly Und was der da erzählt, die KI ist noch nie schwächer geworden. Wenn ich verloren habe oder neu gestartet habe, gut, so oft ist es jetzt nicht vorgekommen, aber ich meine, ich habe auch schon Leute gelesen, die gesagt haben, ja, ich habe jetzt 13 Rennen verloren, die KI ist immer noch auf Profi. evaluates the differences in players' levels. This is a system we use for ranked matches among players to evaluate player levels and help them progress through the leagues. But it's also a system we use somewhat behind the scenes to assess AI levels in relation to players. Du sollst das uns erklären und nicht ihm. Also ich verstehe ja gerade nicht, was die da machen. Because the issues Um die KI-Stufen im Verhältnis zu den Spielern zu are bewerten. relatively the same. We want to provide a challenging experience for players that's tailored to their level.
It's exactly what we do in multiplayer. Ja, aber, ja, ist ja normal, das kennt man ja auch aus Horizon. Horizon hat ganz viele Stufen, das geht von Tourist bis zu Anfänger, Fortgeschritten, Profi, Experte oder ne, erfahren, sehr erfahren, die haben da so ihre eigene Bezeichnung und unschlagbar. Da hast du wirklich alles Mögliche, um dich langsam an dein Limit heranzutasten, damit du immer spannende Rennen hast. Okay, ich fahre jetzt immer auf unschlagbar und die KI ist irgendwo so, oder mach den hier direkt so, ne, auch gestern wieder bei der Prüfung, ich dachte, ach, hör auf. Aber das jetzt versuchen die gerade auch zu erklären, dass die KI halt drauf zugeschnitten ist, dass je besser du fährst, desto schwerer wird die KI. Aber das Problem ist, selbst der heftigste Schwitzerfahrer wird von der KI komplett auseinandergenommen, wenn die irgendwie schafft, nach vorne zu kommen. Aber warten wir mal ab, vielleicht kommt ja doch noch die Erleuchtung. Providing an experience suited to each player's level. We wouldn't match diamonds with bronzes. That would make absolutely no sense. Similarly, we want to make sure you're playing against AI that always keep things interesting. So that there's a challenge. So that there's A challenge in my Und die Challenge ist, du sollst einen Weltrekord, der von einer KI um 3 Minuten geschlagen wird, selbst auch nochmal schlagen. Jetzt habe ich's verstanden. Wir sollen einfach die KI besiegen, die einen Weltrekord platt macht und so gesehen machen wir den KI-Weltrekord dann auch nochmal platt. Ach so, ja natürlich jetzt habe ich es verstanden. Easy, schaffen wir, easy. opinion is the goal. Yes, that's right. Although maybe they're a bit too challenging. Right now we have a slight balancing issue, but it's Aha. not because there are many aspects of the AI we can improve. First, they're extremely aggressive, which makes them ultra competitive, especially because they'll bulldoze through the starting grid. Was für konkurrenzfähig, die crashen nicht einfach weg und verpissen sich dann. Digga, die fahren einfach weg. Die fahren einfach mit 300-400 km/h weg. Was ist denn da konkurrenzfähig? Es gibt keinen Mensch, der so fährt wie die KI. Gibt's einfach nicht. And dominate corners. Also meine Crasher ja, aber nicht tschüss. tschüss. You've seen that they don't pay attention to you because they're focused on being the best they can be. This is particularly true at the expert level. Ich hoffe, mit Expert meint er wahrscheinlich Profi, ne? Würde mich wundern, wenn es über Profi noch ein Level gibt. That can be a bit hardcore. It can be a bit hardcore. Currently, there's a parameter we've dialed back at first because we wanted to ensure our AI performs well, so we kept it. This is something that will be corrected gradually over the patches. As we've communicated, there's an initial patch that will adjust the balancing parameters to simplify the difficulty of the master AI. But not just that, all AI will be rebalanced. Oh, okay. Die werden es auf jeden Fall rebalancen. We'll also be looking at aggressiveness, which will be adjusted too. What's really funny, and probably the most frequently reported issue, is that some cars, like a Bugatti at full speed, are taking a corner perfectly. This is because we have a parameter in the AI that allows them to say, okay, you can take this turn at maximum speed with a perfectly allowed drift angle. No human on Earth can do that at that speed with their eyes. So we've basically created unbeatable AI, and we're sorry about that. There you go. Wow, sie haben es endlich. Wow, ich habe schon Angst gekriegt, ey. Endlich, sie haben eine unschlagbare KI geschaffen, ja. Aber das ist nicht schwer, das kann jeder einstellen. Ich meine, ne, man siehe Need for Speed Underground damals, da konnte man jetzt mit Mods, kann man da jetzt auch sagen, ja, KI immer in dem Modus. Ja, was macht die KI? Die fährt nicht so, ne, jetzt mal so als Beispiel, die fährt so. Tschüss! Entschuldigung, war ein bisschen laut. Digga, ey, KI ist einfach krasser, die kann einen Menschen übertreffen. Das geht auch in einem Call of Duty, ne? KI, da sind die jetzt stolz darauf, dass sie eine unschlagbare KI gemacht haben, also das Problem ist einfach, die müssen die KI einfach nicht nur rebalancen, die müssen die einfach so intelligent machen, dass die auch checkt, oh, ich bin gerade Erster und fahre dem Spieler davon irgendwie, ich bremse mal ein bisschen ab. So wie die Forza-KI, die wartet auch quasi auf dich. Ne? Und das ist ja auch der Sinn vom Rubberbanding. Das macht's ja spannend und nicht, dass die KI sagt, so, ich kann mit 400 km/h durch die Kurve, wenn ich den Driftpunkt richtig einstelle. Ja, aber okay, sie haben gesagt, sie werden es balancen. Ich glaube, damit sind die meisten und auch ich jetzt erstmal zufrieden. Ne? Was dabei rumkommt, werden wir ja dann sehen und testen. Aber okay, das ist schon mal schön, dass sie das angesprochen haben. Und auch jetzt gesagt haben im Nachhinein, dass sie da was ändern müssen und dass sie gemerkt haben, ja, unsere KI ist ein bisschen übertrieben. Ne? Das hat jetzt gerade am Anfang nämlich nicht so den Eindruck gemacht. Ich habe schon fast Puls gekriegt. Vielleicht muss ich mich auch mal ein bisschen raffen. Immer einen Schluck Kaffee hier.
I think now it's easier to go the I've other seen way. players beat them. Their AI is, so we have players who are robots. machines. That's something else. Natürlich hat man, ich habe die KI auch schon platt gemacht. Ein Big Keck hat die platt gemacht. Es gibt viele krasse Fahrer, die die KI platt machen. Der Unterschied ist aber, hältst du die KI hinter dir oder nicht? Wenn die es schafft, sich an dir vorbeizuschieben und du Pech hast, kommst du einfach nicht mehr ran, egal wie krass du bist. Die fliegt einfach weg. Wie gesagt, dass die Weltrekorde bricht, die KI ist spricht für sich, würde ich behaupten. They're machines. And then there's also the perception. Many people reported that there are 2 CV passing us. I've seen that, it's true. While we're in an Audi TT, it feels strange. It feels strange. I was in an Alpine, but it was boosted, you know. Hä, was reden die da gerade? They're machines. And then there's also the perception. Many people reported that there are 2 CV passing us. I've seen that, it's true. While we're in an Audi TT, it feels strange. It feels strange. I was in an Warum wir in einem Alpine, but TT it was sitzen? boosted, you know, the 2CV. It was Ach upgraded. so! Because there are things made for players that shouldn't apply to the app. Also da waren Leute, die im Audi TT gefahren sind, ja, und von der Ente platt gemacht wurden. Citroën Ente, ja ey, Ente OP, ne, also die Ente ist quasi hier, der Son Goku von Test Drive, ne, also Ente darf das. Also wenn eine Ente mich platt macht im Rennen, ist mir das egal, das ist alles cool, Citroën Ente, Legende. Yeah, it's because, well, it's fun for the players. But right now, the AIs, well, they're trying to be competitive. And they take just about every vehicle. That's also something we'll be working on. Yeah, it's true that the upgrades on the 2CVs are crazy. They're really intense, mental. Yeah. Yeah, so it is weird to be overtaken by a 2CV. But you can upgrade it in the game. The player can upgrade their 2CV to make it much more powerful than the... But this is an important topic, because the players who played in the first days of the game, well, we observed that the first players had what we call metas, which are cars that are clearly better than the others in their category. Oh ja, Meta, ja, das ist ja, ne, es gibt wirklich nur diese paar Autos, die halt wirklich die Überviecher sind. Das ist ja ein Punkt, da würde ich jetzt gerne auch mal Forza Horizon Entwickler sehen, weil Forza hat ja auch dieses Meta-Problem, aber ja, bei Forza sieht man ja gar keine Probleme anscheinend. Die finden ihr Spiel ja super toll und perfekt. Und dass es da von 900 Autos irgendwie 100 gibt, die einfach alles platt machen und womit die anderen 800 unnötig werden, das interessiert die gar nicht. Aber ist jetzt auch nicht so ein massives Problem, das stört eigentlich nur in PvP-Rennen und ja, zwischendurch auch mal Koop-Rennen, erlebe ich jetzt in meinem Livestream auch immer wieder. Die Leute fahren wirklich selbst wo man denkt, die fahren jetzt aus Spaß im Stream, jetzt selbst die fahren nur noch Meta 90%. Und ich muss zugeben, ich habe natürlich auch Meta-Autos, aber ich versuche schon immer ein bisschen durchzumischen. Aber es ist wirklich nervig auf Dauer, wenn man immer dieselben Drecksautos vor sich sieht. Und naja, gut, gucken, was die jetzt dazu sagen, was sie da machen. Wahrscheinlich solltet ihr den Porsche vor allem noch genießen, den 918 und so. Alles, was über 500 fährt, das wird bestimmt irgendwann noch gemaßregelt, denke ich. So, well, that's an important point. Test Drive Unlimited Solar Crown is an MMO, and as an MMO we will need to make adjustments to the game. Sometimes we call it nerfs, things like that. Buffs. Buffs, exactly. We'll rebalance the game. It's important to communicate this to our players, since it's part of the life cycle of MMOs. Genervt werden müssen einige certain Autos. cars will be stronger, and after an upgrade they might be less strong, or better balanced compared to other cars. So, that talks about the cars as they are in the game, but also the upgrades that might make some cars too powerful. So this will be part of the changes made over the course of the game's updates. Of course. Game updates are super important. It's a crucial concept in MMOs to have a game that adapts based on what the player experiences in the game. Ja, also mit den Updates, ne? Also, klar, müssen Updates gemacht werden, sagt ja auch keiner, aber die sind jetzt fast einen Monat damit zugange. Einen Monat fast, ne? Da fehlt ja echt nur noch eine Woche knapp, dann haben sie den ersten Monat voll, mit dem Gold-Release zumindest. Und seitdem kam ja noch gar nichts. Ne? Es hat nur ganz, ganz mäßig Verbesserungen an den Servern gegeben und andere
also, ne, ja, größere Studios, klar, die haben einen Vorteil, wenn sie mehr Mitarbeiter haben, aber das ist einfach ein Problem bei denen, dass sie halt nicht viele Mitarbeiter haben und dann auch an anderen Projekten gleichzeitig arbeiten, also, naja. And we're not against the principle of meta. It's also because the experience is challenging and because people are looking for tricks to win against the AI or other players. Which is really interesting. It's exactly what we wanted to create. Players who are so engaged that they search for what the metagame is. Die haben kein Problem mit Meta, aber das Problem an Meta ist ja im Grunde, dass sie die Vielfalt ruinieren. Wofür dann? Dann brauchen sie auch keine verschiedenen... Wofür brauchen wir denn verschiedene Autos noch, wenn es nur dieses eine Meta-Auto in jeder Klasse gibt, was jeder fährt? Dann bist du doch gar nicht mehr konkurrenzfähig. Dann sind die anderen Autos also nach der Aussage jetzt aktuell nur dazu da, um zu cruisen, und für die Rennen und so nehmt ihr dann nur dieses eine Meta-Auto. Also ihr habt quasi einen Rennwagen in der Garage und 20 Cruiser. Das ist gut, echt gut. However, it needs to be shaken up. It needs to be. It needs to change, be corrected, modified and evolve over time. Maybe sometimes the Audi TT will change categories. Or maybe it will have slightly less powerful upgrades one season. Maybe next time it will be for a Bentley. We might also nerf the AWD because we know that in all racing games, AWD performs better. Center differential, four-wheel drive on the starting grid, it's really... Das würde ich jetzt so nicht unterschreiben. Also in Horizon gibt es auch Heckantrieb betriebene Autos, sag ich mal, die ein Allrad locker in die Tasche stecken. Also Allrad in Forza zumindest ist kein absolutes Omega-Auto oder so. Also da gibt es genug Heckantrieb-Tunings, die dein Allrad komplett in den Boden stampfen. Ne? Allein schon, weil der Heckantrieb auch viel mehr Power auf Geraden bringt als der Allrad. Ne? Heckautos haben meistens eine höhere Endgeschwindigkeit in dem Spiel zumindest. Und ja, also ich habe da einige Autos, die mit dem Allradwagen mal ganz easy fertig werden. Ne? Natürlich sieht es anders aus, sobald die Verhältnisse schlechter werden, ne? Der Boden rutschig ist, es regnet oder sonst was, dann hast du natürlich mit dem Allrad einen Vorteil. Ne? Aber es kommt auch drauf an, wie viel Bums hast du auf dem Heck von dem Auto. Aber gut, ist jetzt auch wieder fast ein anderes Thema. Aber ja, in Test Drive sind die auf jeden Fall overpowered. In Test Drive hast du mit einem Heckantrieb fast gar keine Chance gegen Allrad. Allein schon die Beschleunigung am Start, siehst du einfach, weg ist der Allrad. In den Kurven auch, durch ist der Allrad. Also. Significant. It grips well. It really performs well on the corner exits. They face fewer constraints in the game. Perhaps the race restrictions also need to change a bit to allow for races between RWD and AWD to improve the balancing within the races themselves. There are plenty of options. Ja, einfach Sperrungen machen, dass man einmal nur RWD fahren kann, im anderen geht's nur Allrad. Vielleicht solche Events. It's like the Paladins, and that will change every season, of course. Yeah. Plus, we're getting more and more cars, so there will be new balancing. So, following the problems we had with the servers at the game's launch, well, we've corrected a lot of issues and hopefully we won't have any more. We've fixed all the network problems, but that said, for the players who were there on the first days, it was complicated and we want to offer them compensation. Jetzt kommt's, was kriegen wir als Entschädigung? Die Gold-User. I think that right now we don't exactly know what we want to do. We're still discussing it among ourselves. The goal is, what takes time right now is not so much to give it to you, but to provide you with something that matches what happened with the servers. Of course, it won't be 1 million solo coins. We know that would just ruin your experience. We're looking for something that makes sense. Wo ruiniert das denn die... Ah, stimmt, die haben den Grind gar nicht angesprochen, ne? Damit sind sie... Alter, gut. In a TDU context, so that's coming. 1 Million. And then, well, there's also content that's coming. Right now, we're only at the first season, and the first season hasn't even started yet. So there are going to be a lot of things happening in the first season. Live events, the Solo Crown Live, so a lot of die Live-Events, die da rumbangen, die nicht funktionieren. And then behind that, well, Ibiza. Ibiza in season 2. The arrival of Ibiza, season 3. We've already talked about that in the last interview on the last video we made. Season 2, Ibiza. Season 3, the Clan War. Season 4, the Casino, the return of the Casino. Also 1 und 4 interessieren mich ja mal. Ne, 2 und 4 interessieren mich im Moment. Ibiza und Casino. Clan War interessiert mich gar nicht, allein schon wegen den Cheatern.
Da bin ich mal gespannt. Ibiza ist ja am Anfang auch nicht so groß. Also erwartet da nicht bitte die Map von früher. Das wird nur eine kleine Stadt sein. Ob die noch erweitert wird in Zukunft und vergrößert wird, keine Ahnung. Das müssen wir dann mal abwarten, ne? There's a lot of content coming to the game, so that's cool. And we're really happy to see that a lot of players are currently having a lot of fun with TDU. Ja, ich hatte auf jeden Fall Spaß. Ich habe jetzt 118 Spielstunden. Aber jetzt ist es pottlangweilig. Aber ist aber immerhin auch was, ne? 100 Stunden plus. Spaß gehabt, passt schon. We wanted to thank you because it's really cool to see that you're playing the game the way we imagined it. It's truly amazing. Da hat er sich selbst ein Beinchen gestellt. Wir spielen das Spiel so, wie die es sich vorgestellt haben. Also wir fliegen ständig raus, werden von der KI weggebumst, finden keine anderen Spieler, können kaum mit unseren Freunden zusammenfahren, weil wir erstmal in irgendeinen Händler rein müssen, um dann den Händler gleichzeitig zu verlassen, damit man sich in der freien Fahrt überhaupt sieht. Wenn man dann das Auto wechselt, hast du das Problem, dass du vielleicht deine Spieler wieder nicht sehen kannst, weil du einfach auf einen anderen Server gelötet wirst oder so. So haben die sich das vorgestellt, ne? Ich mach gerade ein bisschen, ich übertreibe gerade ein bisschen, ne? Aber... I've seen some incredible screenshots and gameplay sessions. I've seen some streamers I follow regularly. They don't know this, but they're just monsters at driving. And they try hard every day. Ob die auch deutschen Streamern folgen? It's exactly the image of TDU, the cruising that's happening. It's really satisfying to find that in the game. We had connection problems, that's for sure, at the launch of the game. But thankfully, there are quite a few players who managed to play a lot. And ja, ich bin einer der Glücklichen, der es geschafft hat, viel zu spielen. They spent a lot of time in it, truly experiencing natural progression, a lot of enjoyment, and a strong desire to advance. But also for those who know, at least from their comments, they found that test drive unlimited spirit again. And honestly, that's part of our goals. And we at Kyloton are very proud to have succeeded in recreating that feeling. That sense of being in a TDU. Because it's a somewhat unique sensation. It's truly rewarding to see players feel that and love it. Es fehlt noch ein bisschen. And the experience will only get better as the seasons go by. We'll gradually add more. Yes, we also have quite a few updates and improvements planned for the game. But in fact, we're already working on what comes next. We're listening and seeing what the players expect. We have some surprise. Aber heißt das jetzt, sie arbeiten jetzt schon am Content für Year 2 quasi? Also Season 5, 6, 7, 8? Immobilien so? Ist ja möglich. Also, was ich hier raushöre, ist auf jeden Fall, dass sie das Spiel noch nicht abschreiben. Wahrscheinlich. Also, dass das noch über das Casino hinausgeht. Aber na gut, wir gucken noch kurz. Hören noch eben kurz zu Ende hier. Because there are things we want to add to the game. We're not going to recreate TDU 2, of course. We're going to improve the game with things that already existed. But we'll ja, die es bereits gab. Zum Beispiel halt Motorräder, Immobilien und so weiter. Haben sie ja auch quasi indirekt angekündigt, ne? enhance those aspects and add things that didn't exist before. Yeah, I'm really looking forward to seeing that and testing everything in the game. And there are things that aren't even announced yet that will be added over time, like small quality of life improvements, etc. So that's cool. Ja, bitte, ne, bitte passt eure Rennbelohnungen an. Macht den Grind ein bisschen erträglicher. Ihr sollt ihn nicht super erträglich machen, dass man da alles kriegt, aber so ein bisschen besser. Vielleicht so für die Hypercar-Rennen Standardbelohnung 60.000. Mit Bonus sind wir dann irgendwie bei 90k oder 80k pro Rennen. Hört sich erstmal viel an, aber es nimmt halt auch viel Belastung von den Spielern, die halt nicht so viel Zeit haben und nicht da so reingrinden wollen. Ne? Also, ja, guck mal kurz, was hier noch alle reinkommt. 300 Bugfixes, Major Server Connection Improvements, First Performance and Optimization Upgrades, Official Start Season 1 next few days, Free Solar Pass for everyone, Beginning of the Solar Crown Competition, Introduction of Live Events, Free Solar Pass? War das von Anfang an so angekündigt, dass der für alle umsonst ist, oder ist das jetzt wieder so eine Art Mini-Entschädigung schon mal? Naja, keine Ahnung.
Upcoming patches, ongoing server and optimization improvements, first major graphical enhancements for PS5. Okay, nee, okay, nur die PlayStation wird ein bisschen poliert. AI Rebalancing, Meta Balancing. Also die Autos an sich werden gebalanced und die AI wird gebalanced. Das ist ja auch schon mal alles gut. Not to mention the numerous content-related Updates. Ibiza, klar, man sagt, ja gut, okay, da kommt alles noch. Mal kurz leise, nicht, dass das hier Copyright hat, keine Ahnung. Dear players, this is only the beginning of our story. Thank you for your continuous support. Ja. Das war einfach, als wenn du in so einen Kriegszustand reingeworfen wurdest. So, aber ihr habt jetzt auch gemerkt, ich bin natürlich auch ein bisschen leicht entzündlich gewesen jetzt in dieser ganzen Reaction quasi, weil da spricht auch irgendwo noch der Frust von mir. Also ich muss ja sagen, klar, am Anfang lief alles top und so, auch für mich auf Twitch natürlich. Ja, gut, ich habe da viele neue Follower gemacht und so weiter. Ein paar davon sind jetzt auch geblieben, ne? Ein Großteil ist natürlich wieder abgewandert, aber na. Danke auf jeden Fall dafür erstmal für alle, die da jetzt neu am Start sind und sich mal öfters mal im Stream blicken lassen. Ich für meinen Teil werde Testdrive auch nicht abschreiben, wie es andere schon gemacht haben. Ich bin immer noch auf der Seite der Entwickler, ich bleibe aber dabei und das ist halt auch die Essenz meines Kanals und meiner Persönlichkeit. Ich bleib kackenstreng. Ich werde denen nicht den Hintern vergolden. Und ja, das muss auch einfach so sein, weil es bringt nichts, ein Fanboy von einem Spiel zu sein, immer alles gut zu reden, obwohl der Publisher oder der Entwickler irgendwie nur Unsinn macht. Und ich meine, gut, was da mit dem Publisher Narcon ist, ne, der Entwickler, die geben sich ja Mühe, die versuchen und wenn die sich daran halten, an das, was sie sagen, was sie tun, was sie vorhaben, ja, sehe ich da noch positiv in der Zukunft, ne, aber ja, im Moment müssen Dinge, die ich in einem anderen Video schon erwähnt hatte, auf jeden Fall gemacht werden. KI, ne, haben sie jetzt angesprochen und Meta, aber es fehlt halt noch der Grind, der muss ein bisschen balanciert werden, den haben sie jetzt, glaube ich, gar nicht angesprochen und den Offline-Modus, da hören wir jetzt nochmal rein, ob ich das auch richtig verstanden habe, das sind ja gerade mal 2 Minuten, das Video geht jetzt schon 41 Minuten, machen wir, geht schon. Frustrating aspect for some of them of always encountering other online players. We already noticed this phenomenon during the closed beta. Also die sprechen hier, glaube ich, wirklich nicht den Offline-Modus, oder beziehungsweise Always Online ist hier gar nicht die Thematik. Es geht hier wirklich mehr darum, wie die Rennen gefahren werden, ne? Where we made a change to the lobbies that allows players to validate the race immediately without having... I believe there are 3 main aspects. First, there's the end-of-life phase, moving the game toward this offline dimension. End of Life, die das Spiel in diese Offline-Dimension, ne? Where it can be delivered. Then there's the solo mode, as you mentioned, where we mainly want to focus on races because we know that the core gaming experience of TDU is, after all, racing. People join even though they enjoy free roam, etc., but to progress, they need to participate in races. So we want to make that experience as straightforward as possible. Thus, having a solo experience makes sense, and we want to offer that. On the other end, the third aspect is that we are still in an MMO, and we want to maintain that MMO dimension in free roam and in the hubs. This means fostering player interactions and continuing to encourage that. If we want to do it in the races, of course, we'll have the option to wait for other players. It really depends on each player's preferred style of play. We need playing with game modes like Time Attack that are... Sie haben jetzt das ganz leicht nur angeschnitten mit dem Offline-Modus, aber vielleicht ist es jetzt auch wirklich völlig verpeilt, schreibt so gerne in die Kommentare, aber die haben nicht gesagt, ja, Always Online, wir haben mitgekriegt, dass das ein Problem ist, auch diese ganze Thematik, die da mit Black Panther und so war, dann haben die jetzt einfach kackendreist runtergespielt anscheinend und sich mehr darauf konzentriert, ja, es gibt ja hier, jetzt sehen wir jetzt gerade noch stehen, Spielmodi B, Time Attack, das ist ja dann quasi offline, die anderen Sachen online und man muss ja nicht unbedingt auf Spieler warten, das ist ja quasi eine Offline-Experience. Nee, was die nicht verstehen, ist, dass wir nicht am Internet gebunden sein wollen, dass wir das Spiel halt genauso erleben können wie TDU 1 oder 2 damals. Du warst einfach nebenbei online. Wenn aber dein Internet, und damals war der Internet ja auch noch ein bisschen instabiler hier in Deutschland, ne? Das haben wir in TDU auch oft gehabt, die hatten ja auch Serverprobleme häufig. Ich hatte ja selber sogar zugegeben, dass die damals massive Probleme hatten bei Test Drive. Ja, dass man dann trotzdem sagen kann, ja, okay, ist jetzt blöd, Bro, wir können nicht zusammen spielen, aber du kannst trotzdem offline deine Erlebnisse haben. Du fährst deine Rennen, du gehst da deine Autos kaufen, was weiß ich. Aber nein, du kannst ja gar nichts machen, sobald die Server nicht richtig funktionieren oder so, oder vielleicht sogar dein Internet oder so.
Und genau das ist das Problem, was die jetzt meiner Meinung nach aber auch nicht richtig angesprochen haben. Und ja, das ist halt der größte Punkt, den die meisten Spieler abschrecken, ne? Weil wenn die jetzt sagen würden, ja, wir werden einen Offline-Modus irgendwann bereitstellen, vielleicht waren sie auch noch nicht bereit, darüber zu reden, weil sie noch nicht wissen, ob sie das überhaupt hinkriegen, keine Ahnung, aber das wäre halt so ein Punkt, wo die Spieler sagen würden, ja gut, dann probieren wir das nochmal, ne? Wenn wir jetzt einen Offline-Modus wirklich haben. Aber naja, gut, so viel zu dem Thema erstmal. Schreibt gerne eure Gedanken dazu in die Kommentare. Ich werde nämlich demnächst dann nochmal eine Zusammenfassung davon machen. Dann reden wir nochmal über die einzelnen Punkte selber ein bisschen genauer. Ne, jetzt könnt ihr das erstmal sacken lassen. Gerne vielleicht nochmal anschauen. Ne. Sucht euch ein paar Punkte raus. Ich werde einige Kommentare dann in diesem Video mit einbauen von euch, wenn eure Meinung natürlich konstruktiv ist. Also wenn ihr jetzt hier reinschreibt, alles Rotze, alles Müll, alles Dreck, alles, dann natürlich werdet ihr wahrscheinlich sowieso von meinen Moderatoren rausgefiltert. Also, ne, konstruktive Kritik, alles okay und so weiter. Scheißt euch gerne aus über das Game, aber bleibt respektvoll gegenüber den Entwicklern und so weiter. Und ja, schauen wir mal, vielleicht ist sein Kommentar ja dann mit dabei im Video. Dann gucken wir mal und gehen da nochmal auf ein paar Punkte ein. Wir haben ja jetzt hier, wie gesagt, hier nochmal kurz zum Beispiel Server-Issues ist klar, wird jeder dieselbe Meinung haben, ist Müll, dann kommt die Optimierung, Features Offline, Solo-Modus, Crossplay haben sie angesprochen, Cross-Region, ja, die KI, Meta-Autos, was alles gebalanced wird und so weiter, ne? Ja, alles klar. Dann würde ich sagen, war es das für dieses Video? Ein richtiger Brecher, 3/4 Stunde, aber gut. Dann mache ich Feierabend. Alles klar, ich bedanke mich fürs Zuschauen. Lasst gerne ein Like da, um den Kanal zu supporten. Abonnieren nicht vergessen, wenn ihr es noch nicht getan habt. Und wie gesagt, haut eure Meinung in die Kommentare. Und vor allem auch vielleicht, womit ihr mich ansprecht, worüber ich mal ein bisschen vielleicht meine Meinung teilen soll zu gewissen Punkten im Spiel. Könnt ihr natürlich auch in die Kommentare schreiben. So, ey Onkel, was hältst du denn davon und davon? Ne? Könnt ihr auch gerne machen, gar kein Problem. Und ja, ich bin raus an der Stelle. Vielen Dank fürs Zuschauen und reingehauen.